Hey Lütlis und willkommen zurück bei Minecraft Let's Play Bukkit Server auf Schweizerdeutsch. Ja, wieder mit dem Karl. So wie immer, hä? Oh, this version of CraftBukkit that the server is running is out of date. Ja, ist mir uns weisst du gleich. So, ja, das letzte Mal haben wir ja da so einen kleinen Fail gehabt. Wir entschuldigen uns für das, also ich mich vor allem. Weil ich da mich in den Wald, also die Mauer da, in die Kiste teleportiert habe. Ich habe jetzt in der Aufnahme geschaut und mir eigentlich alles wieder angecheatet, was ich hatte. Wir haben also jetzt, die Werkzeuge sind jetzt halt nicht angebraucht. Die Mühe da habe ich mir nicht gemacht. Aber ich denke, das ist nicht so schlimm. He. Wir gehen jetzt erstmal pinnen, das, was wir das letzte Mal versaut haben. Oh doch, ich glaube, ich sehe dein Häuschen. Zeig mal dein Häuschen, ich habe dein gar noch nicht gesehen. Ja, außer Scheiße ist es ja nichts, aber. Außer Scheiße ist es nicht. Doch, ist doch geil! Wow, creepy! Was macht denn der da? Hey, kannst du mir das sagen, du creepy? So. Mal, mal, das kommt schon gut, Karl. Zweckoptimismus. Düm, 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 düm. Wir haben da wieder ein bisschen epische neue Musik von mir. Doch, das kommt gut. Du hast gesagt, du brauchst Hirnmasse. Schau, ich habe da zwei 64er Stacks Lehm. Kannst du sie gerade bräteln? Ich kann es Okay, jetzt halt dir nicht. Geben. Ah, da hat es schon eine Workbench. Hey, ihr seht jetzt da, ich habe jetzt auch da meine Minimap installiert. Das Gleiche habe ich ja im Ding gemacht. Mini, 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 Map. Wow, scheiß Creeper. Jetzt hat es einfach einen Creeper gehabt, der sich in die Luft gejagt hat. Und ich wäre Supi, du, hä? Schier verreckt. Super. Reife Leistung. Ja. So ein Scheissdreck. Creeper haben wir dann nicht gern. Ja, ich kann nichts dafür. Aber es ist genau gut, weil jetzt kannst du da deinen Weg so schön verbinden, oder? Ja, immer doch. Du musst eigentlich kein Gravel an tun. Ja. Düm, dü, dü, düm. Du kommst weg. Du kommst auch weg und weg. Aha, hubla. Sorry. Ah, dann ist das ein bisschen. Nein, ist gut. Nein, ich habe gefehlt. Ah, du hast gefehlt. Ja, wer sonst? Wie sonst ja nie. Eben, wer sonst? Nein, ich habe das jetzt nicht ironisch gemeint. Habe ich Gravel dabei? Ich habe einen Kies im Fall. Einen. Das glaubst du mir jetzt nicht, aber ich habe einen Kies. Ich So, will jetzt müssen wir mal schauen, ob die Karte immer noch. Yes, die Karte ist noch. Geil, die Karte ist noch erkundet. Ah genau, ich könnte jetzt eigentlich auf unserer Minimap könnte ich da so einen Punkt setzen. So Home und dann müssen wir uns nicht immer teleportieren. Also ja, doch, können wir natürlich schon, aber egal, ich setze da trotzdem. Nein, ich setze da keinen Punkt, das ist ja unnötig. Ah doch, ich setze da einen Punkt. Also, Waypoints. Death Point. So ein Scheissdreck. Add. Genau da, Color Green. Nein, wir haben jetzt Color. Machen wir Color Red. Ja, komm, hopp. Ja, so ist doch so very gut. Oder warte, wir können den halt ausschalten, grün raus tun und das weg tun. So, und dann heisst der Waypoint Home. Home, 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 Home. Home Bukkit Server. Findest du das ein guter Name, Karl? Immer doch. Ja, sowieso. Alles, was ich mache, ist cool. Also eigentlich nicht. So, back. So, jetzt haben wir da auch einen Waypoint. So lässig. Ich muss den aber da noch auf Off tun, sonst schwimmt da die ganze Zeit so ein Scheissdreck umeinander. Genau, schaufeln. Wir haben jetzt ja Eisen, oder? Wo hast du eigentlich unsere Kisten angebiegen? Ah, genau, in die Sind jetzt in Küche. der Küche. Stimmt. Da haben wir. Stimmt. Ja, stimmt. Das ist jetzt nicht wirklich lustig gewesen, aber. Das ist eine gute Parallele. Ja. Falls ihr jetzt da nicht rausgekommen sind, es ist nicht so wichtig. Oh, da Falls unsere Weizen wachsen schön, hä? Oh, ich muss noch schnell schauen. Mausempfindlich, ja, Geräusche, das ist gut. Und Distanz habe ich schon wieder auf extrem. Dann auf Far. Sonst fängt es dann an zu laggen und das wollen wir ja nicht. Wir können jetzt eigentlich da gehen, Obsidian abbauen und dann da noch unser Ding machen, unser Table. Also sind wir eigentlich schon letztes Mal in der Höhle gewesen. Nein, letztes Mal haben wir doch unser coolen Hafen da gebaut, oder? Ja, wir haben, glaube ich, ein bisschen Ding gebaut. Wir sind ein bisschen in der Höhle gewesen. Und ich bin ein bisschen rumgelatscht. Unser Hafen ist schon very good. Also ja, es geht. Ja, akzeptabel. Da hat es ein paar Bötchen drin. Aber ich bin dafür, ich kann jetzt da ein bisschen gehen Obsidian farmen. Oder willst du das machen? Nö. Nein, du Hast bist du doch ein bisschen Klobel? Klobel? Ja. Achtung, Okay. Creeper, Mann. Wo? Dort? Den machst du schon fertig. Der ist nur auf dich fixiert, das ist verdammt geil. Ich glaube an dich. Sie ist bumm. Schau da das Kobel. Gut, du kannst du eigentlich selber holen, oder? Ich Ja, muss es nein, nicht weisst runterbringen. jetzt bin ich schon zurückgelaufen. Eben. Eben, siehst. Was brauche ich? Eigentlich nichts, ich muss nur Zeug versorgen. Ah doch, Kobel brauche ich trotzdem. Da. So. Und dann hängen wir es da kurz ab. Und dann können wir da ist Lehmziegel drin. Da unsere Rindfleisch rein tun. Gib mir Lehmziegel, du Speggi. Ja, schau da. Schau da unten liegt jetzt. Ja, jetzt. Ist zufrieden? Ja, mehr oder weniger. Oh, wir haben ein bisschen wenig Kohle. He? Ja, schon recht. Das ist kacke, wir müssen trotzdem wieder in die Höhle. Tut mir leid, aber wir müssen jetzt wieder in die Höhle säckeln. Das. Es tut mir nicht leid, einfach so zur Information. Ja, oh, jetzt hast du gerade ein bisschen gelaggt. Ah nein, Sömelis kommen ja raus, oder? Wieso ist eigentlich der Busbomb da in dieser Kiste, kann man den essen? Ja, kannst du Zuckerrohr draus machen? Ja, und was machst du mit dem... Nein, Zuckerrohr ist es schon. Da Ja, aussen hat sie kannst auch du- Busbomb. Ja, du tust halt einfach das eine dort an, wo... Okay. Du tust es einfach sortieren, auf Deutsch gesagt. Easy, easy, Mann. Scheisse, du. Ja, scheisse. Ey, nein, das haben wir schon 100-mal gelesen, das da. Komm jetzt, da, iTunes. Was haben wir denn noch nicht? Da, Skyrim Music Mix of Majesty. Ich hab zwar keine Ahnung, warum das der so heisst, aber... Egal, wir hören jetzt einfach den. So lässig. Das kommt da hin. Jetzt habe ich noch 5. Ja, egal, es langt schon. So, wir haben doch da eine Höhle, wo der Warp Point wahrscheinlich weg ist. Warp List. Base. Der ist weg, ja. Warp Base 1. Das ist scheiße. Ich glaube, das liegt da dran, weil wir einmal noch in anderen Welten gamen. Könnte noch sein, ja. Das ist scheiße, aber egal. Ich habe nicht dort Scheisse. oben meine geile Minimap. Du kommst weg. Ich könnte eigentlich noch ein bisschen Sand farmen, oder? Ja. Haben wir genug Sand? Keine Ahnung. Egal, Ich brauche den jetzt da noch ein bisschen. ich nehme jetzt da einfach gerade ein bisschen mit. Weil der liegt jetzt da gerade so schön in der Gegend umeinander. Also weißt, in der Wüste. Immer doch. Genau. Every day. Every day am Sand abbaueling. Ja. Der ist jetzt scheiße gewesen. Fast nicht. Yeah, ist Jumping, davon ist NPC-Dorf Jumping. Mit Anne zum dem NPC-Dorf ist Säckler immer geil. Oh, da hat's ein Männli. Du Grüssel, du. Nein, was in einem NPC-Dorf hat es ein Männli. Gell? Da wärst du nicht drauf gekommen, wenn ich's dir nicht gesagt Scheisse, hätte. du. So, ich häng's jetzt. Nein, jetzt habe ich keinen Diamanthacke gemacht. Ah, warte, kann ich jetzt da grad. Warp Set Public. H. Mach jetzt einfach Set Public H. Gut. Dann tue ich nachher wieder deleten. Dann muss ich nicht zurücksäckeln, weil ich muss jetzt nämlich da angehen und da die drei Diamanten rausnehmen. Und mir jetzt da voll krass im Spitzhack machen. So, das Diamanten-Spitzhack, versteht sich. Und jetzt dann Warp. Oh, /7 geht nicht so gut, hä? Warp. H. Jö, so lässig. Jetzt kann ich den Warp wieder deleten. Warp. Delete. H. Ach, so ein Käse. Slash, Was habe ich wollen? /Warp. Aber Ah, Glas, genau. Ja, Glas hast du wollen, ja. Ist Glas oben? Ja, Glas ist oben. Ja, voll Glas ist oben. Das Glas ist voll Gras da oben, Mann. Das krasse Glas ist grasig da oben, Gras. Okay, nicht. Das war jetzt scheisse gewesen, hä? Ja, fast nicht. Du bist endlich eben. Ich weiss. So, dann da mal ein bisschen Place de Fackelis. Das sind eigentlich Fackel auf Französisch. Gut, wir sind da. Ja, ich höre jetzt auf mit der Fremdsprache. Wir sind ja. Wär nett, ja. Wer nicht? Wir sind ja da nicht am Dingsle. Am Dingsle. Am Dingsle. Ich nicht. Nein, sind wir nicht. Oh, jetzt habe ich da noch Samen dabei. So blöd.